Als wir uns trinken in Schweigen und Leid, brennenden Herzens für lange Zeit. Gleich über die Wank und kalt kälter der Kuss, wahrlich mein Ahnen kalt bitteren Stoß. Der Tau fiel schaurig morgenrot, mein Herz war traurig von künftiger Not. Dein Schwur ist verweht nun, dein Name entehrt. Ich höre in Geschmied nun, wird Scham mich verzehrt. Sie nennen den Namen, da schaudert es mich, mein Herz will erlahmen, so liebte ich dich. Die flüstern und schärfen, sie kennen ja nicht den Kram hier im Herzen, den Schmerz, der nicht spricht. Geheim war die Lust, geheim ist der Schmerz, das falsch deine Brust war und treulos ein Herz. Und sehe ich dich wieder nach langer Zeit. Wie soll ich dich grüßen, den Schweigen und Leid? Geheim. Geheim. Geheim.